Jetzt machen wir ein Abzählversli vom Herbst. Und Abzählversli tut man ja gäng so rundum abzählen. Und am Schluss, der, der fertig ist, der muss weg. Und das, was am Schluss übrig bleibt, kann dann das Spiel machen, das man vorher abgemacht hat. Und ich sage jetzt, das, was fürbleibt, das darf dann noch einen neuen Abzählvers machen. Also, jetzt fange ich an. Äpfel, Birne, Nuss und du bist duss. Und jetzt tue ich es richtig machen. Also Äpfel, Birne, Nuss und du bist duss. Jetzt wäre sie hier draussen. Ich muss die hier auf die Seite sitzen. So. Äpfel, Birne, Nuss und du bist duss. Jetzt muss der hier übergehen. Und jetzt darf sie ein neues Versli sagen. Wir spielen ja jetzt Herbstabzählversli. Weil ich allein bin und nicht Kinder habe, habe ich jetzt eben Bäbeli hier hergesetzt. Jetzt war ja die Kleine vorhin für und sie darf jetzt eins wünschen. Was willst du für ein Herbstversli zum Abzählen sagen? Ich will abzählen, Bölle schellen, Katz geht auf alle Sellen, kommt sie wieder heim, hat sie krumme Beine, und piff, paff, puff und du bist duss. So, und jetzt müssen wir den Kindern sagen, was das heisst, eine Bölle. Weil in Zürich sagt man Bölle, bei uns sagt man dem Zwiebeln. Und wenn man das jetzt anschaut, kann man hören, die hat es eben auch im Herbst als Früchte, also Früchte als, man braucht sie zum Kochen. Und die haben ja so viele Häutchen dran, das hört man jetzt so ganz gut. Und wenn man die Häutchen alle abschindet, dann beisst es einem in den Augen. Also, man kann auch sagen, es ist ein Rätsel, was ist das? Sie ist rund, sie hat viele Häute und zuletzt beisst es einem in die Augen. Und das ist eben die Zwiebeln, aber im Zürichbiet sagt man Bölle. Und jetzt tut sie Kleine hier mit uns das noch einmal spielen. Abzählen, Bölle schellen, Katz, die geht auf Wallisellen, kommt sie wieder heim, hat sie krumme Beine, piff, paff, puff und du bist ehr und redlich duss. Jetzt wäre ich grad dran. Und jetzt sage ich grad, jetzt ist grad fertig gespielt.